Excellente montée pour tous nos amis de la Société d'Aviron Fribourg. Justin Schaller, il est en première position. Il lui reste encore 600 mètres à ramer avant le Feuvertreuil Club Marche. Son avantage environ 2 longueurs de bateau, donc assez clair. Mais on peut bien évident voir qu'il est un peu aux limites de ses forces. Ça va être intéressant de voir s'ils peuvent protéger son première position aux dernières 500 mètres. Noch 500 Meter zu rudern für den führenden Schaller von der Société d'Aviron Fribourg. Er ist sichtlich erschöpft mit seinen Kräften, hat sich da wahrscheinlich stark vorausgehabt auf den ersten Dreiviertel der Bootstrecke und er konnte sich so an die erste Position bringen vor dem Forward Rowing Club Marche mit Maxime Azeur, der an zweiter Position rudert. Azeur auch mit Distanz zum restlichen Feld von nochmals 2 Bootslängen. Das restliche Feld, das ist der Ruderclub Rheinfelden, der Seeclub Arbon und der Basler Ruderclub. Diese 3 Boote praktisch gleich auf, eine Armada. Da kann ich unmöglich sagen, wer vorne, wer hinten ist. Aber eben ganz vorne in diesem Rennen der Friburger vor Marsch, da haben die beiden Welschen sich etwas nach vorne abseilen können. Die Strecke im Moment anspruchsvoll zu fahren, weil die Bedingungen immer ein bisschen wechseln. Es gibt Streckenabschnitte, die ziemlich stark windgeschützt sind. Da ist das Wasser ziemlich glatt und dann kommt plötzlich ein bisschen Seitenwind rein und das bedarf natürlich auch eines gewissen ruderischen Könnens, dass man sich da blitzschnell eben den Bedingungen anpassen kann, seinen Rhythmus anpassen kann und das macht Justin Schaller von Fribourg sehr gut. Er kann nämlich seinen Vorsprung jetzt weiter ausbauen, rudert, hat sich wieder etwas gefangen nach diesem Zwischentief bei der 1500 Meter Boje und rudert jetzt wieder mit sehr kontrollierten Schlägen der Ziellinie entgegen und das ist fast nicht mehr zu möglich, dass ihm dieser Sieg hier genommen werden würde. Schaller gewinnt also dieses Rennen in einer Elite Männer U23 vor Marsch. Dahinter hat sich das Dreigespann immer noch nicht weiter entfaltet. Es ist der Basler Ruderclub, der Seeclub Arborn und der Ruderclub Rheinfelden, die sich um die Positionen 3, 4 und 5 streiten und das wird wohl erst der letzte Schlag entscheiden können. Und hier das Resultat der